Es ist mega schön, aber mega feißwindig hierherum. Ich finde, da vom Rossel wollen wir umziehen. Ich finde, da vom Rossel wollen wir umziehen. Ich finde, da vom Rossel wollen wir umziehen. So, dann probieren wir es noch mal. Also meine Lieben, Dankeschön für eure Aufmermaß. Dankeschön für die Treue. Ich wollte zu zweitem Stück machen, aber leider ist die Kamera selber. Irgendwie heute nicht so lustig, dass sie viel gedrunden hat. Aber leider klang es noch an, dass ich euch auf alle Fälle mal nochmal dankeschön sage, dass ihr alle ein kurzes neues Jahr habt, dass ihr viel Glück habt, viel Gesundheit habt. Und jetzt schaut euch mit mir nochmal dieses mega Panorama an, wie ihr heute am Wahlberg herum ist. Und es gibt eigentlich nicht mehr viel zu sagen. Als ihr genießt es, schaut es an. Ich werde oben noch mal ein paar Wunder machen. Und schauen mal, ob wir vielleicht noch genug zusammenbringen und ein paar kleine Film starten, wo wir auf alle Fälle das frisch zockerte Wunderland heute am Wahlberg für euch präsentieren können. Also auf ein gutes 2024. Auf das, dass mir wieder der eine oder andere gute Vollwahl gelingt, dass ihr weiterhin ein bisschen mehr in Anlag schaut. Und dann sage ich, da werden wir in Merse und vielleicht hören wir uns nochmal weiter. Wobei. So, jetzt geht's! Leute, es ist mega schön, aber mega scheißwindig da herum, ich finde gar kein bloß, ich wollte mich umziehen, ich möchte mich da hinten anschauen, wir sind jetzt am Wolbeck herum und ich wünsche euch allen ein supergutes 2024, der Degernsee nach in Grün, schauen wir mal wie es weitergeht, also schöne Grüße auch an die Hemisler und an meine Tochter, natürlich ein gutes Neues und an alle, die, die Wurde singen, meine Freunde hat es gestohlt, es ist alles wundervoll, also, ich mache heute wieder zurück, es ist kalt, ich muss nicht sagen, wir haben es geschafft und ich möchte sagen, okay, ich führte mit dem Beutel. Und I don't really know what comes next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed now, everything just feels like a test, that I feel so depressed, when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit, I swear that I'm inspired by all this shit, tell me that I can't and I won't, that's what guides me the most, fuck your lies, I'll do what I want. Und I don't know what comes next, I'll do what I want, I don't know, everything just feels like a test, that I'm just enjoying, I don't know, everything just feels like a test, I will do what I want. Bis zum nächsten Mal.